Simone Tomala Die Liebe lässt sie strahlen Simone Tomala soll einen neuen Mann an ihrer Seite haben. Die neue Liebe lässt die Schauspielerin regelrecht leuchten. Frech blickt Simone Tomala, 59, in die Kamera, ihre Augen strahlen und ihre Lippen werden von einem leichten Lächeln umspielt. Ihre dunkle Mähne hat sich der beliebte Frühlingstar zu einem seitlichen Zopf geflochten. Ein Look, der gleichermaßen mädchenhaft und sinnlich anmutet. Vor allem in Kombination mit dem schulterfreien Oberteil. Dass Simone Tomala für das Bild gewählt hat. Ja, es liegt auf der Hand, die 59-Jährige wirkt glücklich, entspannt. Vielleicht auch verliebt? Immerhin mehren sich die Gerüchte, dass sie eine neue Liebe gefunden hat. Simone Tomalas Liebster steht nicht im Rampenlicht, noch nicht. Die Bild-Zeitung hat kürzlich Fotos veröffentlicht, die Simone Tomala mit einem neuen Mann an ihrer Seite zeigen. Christoph W. soll demnach Mitte 50 und geschiedener Vater eines 18-jährigen Sohnes sein, heißt es weiter. Im Rampenlicht steht der vermeintliche Neue von Simone Tomala also nicht. Oder besser gesagt, noch nicht. Denn was nicht ist, kann ja noch werden. Vielleicht stellt die Schauspielerin ihren Freund ja in Kürze ganz offiziell auf einem Event vor. Aktuell aber scheint Simone Tomala das Glück nur für sich alleine genießen zu wollen. Auch wenn das Strahlen auf ihrem Gesicht Bände spricht. Der neue Mann an ihrer Seite hat gemeinsam gehalten mit Rudi Assauer. Ihre treuen Fans überholfen Simone Tomala in den Kommentaren mit Komplimenten. Dein Lachen, von Herzen vertraut. Schreibt jemand und bekommt von der Schauspielerin dafür einen virtuellen Emojikus zurück. Ein anderer Fan bescheinigt ihr eine fantastische Aura. Und immer positiven Strahlen. Auch ihren Anhängern fällt also auf, dass die Wahl Berlinmacht glücklicher aussieht. Laut Bild sollen Freunde bereits erzählt haben, dass Simone Tomala nun endlich einen Partner gefunden hat, der ihr auf Augenhöhe begegnet. Christoph W. soll der erste Mann seit Rudi Assauer 74 sein, der die Schauspielerin wirklich glücklich macht. Wenn das mal kein Grund zum Strahlen ist. Längst verheiratet? Tochter Sophia heizt Spekulationen an. Simone Tomalas Tochter Sophia wiederum schwebt seit fast drei Jahren mit Tennisprofi Alexander Zverev, 27, auf Wolke 7. Das Paar machte aus seinem Liebesglück kein Geheimnis. Wenig verwunderlich, dass immer wieder Hochzeitsgerüchte die Runde machen. Doch zur Abwechslung heizte die 34-Jährige diese erst kürzlich höchstpersönlich an. Jeicial benee, bis jetzt auf York zu!, Look at die Runde kommen.